Servus, Gude und Hallo, Joel hier am Start, oder auch Hums, ja, mit einem neuen Part und das ging gerade voll in die Hose. Egal, wie versprochen, werden wir jetzt erfahren, was dieser tote Kollege da hinten, ich gehe einfach mal davon aus, dass er tot ist, er sieht tot aus, ja, was sich dahinter verbirgt und in diesem Sinne machen wir jetzt mal weiter. Ja. Sie schauen, die Fireflies, die alle geblieben haben. Ja, keine Ahnung. Ich bin tot, oder ich werde bald. Ich habe ein paar Zeit, um zu reflektieren. Es sind Jahre lang, wie wir... Das fucking Ding war ein grosses Tonnen. Ich werde das nicht mehr machen. Komm schon. Für die anderen. Sie haben alle zurückgebracht, in der St. Mary's Hospital, in Salt Lake City. Sie finden sie da. Sie versuchen, die Welt zu retten. Good luck mit dem. Do you know, wo das ist? Ich weiß die Stadt. Ist es weit? Sie sind nicht nahe. Ich habe die Bühne. Was? Fireflies? Get down! Was die... Was sind die Leute? Es ist egal. Wir wissen, wo wir gehen. Jetzt gehen wir weg. Okay. Huh. Wir stecken mal wieder in Probleme. Ich dachte jetzt schon. Wir sollten trotzdem... Wir sind nicht mehr weg. Wir sind nicht mehr weg. Wir sind nicht mehr weg. Wir sind nach dir! Mano Ficka! Oh shit! Was ist die wirklich... Au! Au! Okay, das ging jetzt ein bisschen in die Hose. Okay, das ging jetzt ein bisschen in die Hose. hast du gedacht ich nehme die axt mit ich glaube auf vollem bogen kann man getrost verzichten leute jetzt gibt es die harte action jetzt gibt es die richtig harte joel action hier ich habe weil ich habe flammenwerfer schrotflinte ihr habt den falschen typen ans bein gepisst man ja mein freund ich sehe dich und ich sehe dich naja bleibt headshot war auch leer aber egal damit kann ich noch leben 3 weil keine Munition fallen gelassen das ähnlich Da war gerade einer. Da ist einer. Bist du alleine, mein Freund? Nein. Burn it! Hecken Slack! Der Fickler ist tot, was willst du mir? Ein anderes Krüllfleisch. Geil! Ellie, gibts den dreckig! Nice, Ellie! Wichser! Ellie, die haben wir mal sauer fertig gemacht, Mann! Saugall! Da lag doch mal irgendwo was zum snacken rum. Oder lag das unten? Ich weiß es nicht mehr. Was? Ah, Ellie ging gerade richtig steil. So, was ist hier los? Oh shit! Oh shit! Ellie! Yeah! Komm Ellie, die machst du auch noch Platz! Was ist hier los? Oh shit! Oh shit! Oh shit! You are dead! Thanks Joel! No problem. will noch jemand was hat er noch irgendjemand verschissenes problem mit uns da ist noch einer ich mache ich platt junge was gedroppt genau genauer lieb in städter weiter geht's auf Oh fuck oooh shit, shit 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 W-What do you want me to do? Move. What? Move! Oh! Oh, man. Joel? I'm gonna need you to pull. Okay. Alright, are you ready? One, two, three! Oh, nice. Let's get to the damn horse. Okay. I don't see anyone. Let's go. Joel? Yeah, in here. I'm fine. I'm fine. Can he handle the window? Yeah. Okay. Oh, fuck. Come on, move! Oh, fuck. Come on, man. Alright. Just stay here. I'm gonna flank this asshole. Ellie. Those were my friends who killed the asshole. Come on out. You wanna do this the hard way? Oh, shit. We gotta get you out of here. I'm okay. You're not okay, Joel. Oh, shit. And I'm already coming. There's no one here. We're free. You're doing good. Just keep at it. I'm coming. Durch diese Doppeldeutschen. Oh Mann. Hier, auf mich. Nein. Kannst du nicht gehen? Ja. Dann gehen wir. Komm schon. Oh, shit man. Da ist der Exit. Nur ein bisschen mehr. Hey. Joel? Ellie, pass auf. What? Ellie? The kid's got a gun. Watch out. Oh shit. Oh shit. You little shit. Hey. Joel? Stand up. Put your armor on me. All right. Let's go. I swear to God. I'll get you out of this. You're so saving for me. You wish. Wait here. I'll get the door. Take the door. Come on. Come on. Oh, ich blut alles voll. Oh, ich blut alles voll. What the fuck? Oh shit. Come on. Just get the horse. All right. Can you get on? Can you get on? Come on. I think we're safe. Joel? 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 Shit. Joel. Here. Get up, get up, get up. You gotta tell me what to do. Come on. You gotta get up. Joel? Oh. Phil? It's cold. Go. Where we belong along?